Guten Tag. Kann ich Ihnen etwas bringen? Hallo, ja bitte. Haben Sie Wasser? Ja, wir haben stilles und Sprudelwasser. Was möchten Sie? Ich nehme bitte stilles Wasser. Sehr gern. Möchten Sie auch Eis dazu? Nein, danke. Ohne Eis. In Ordnung. Möchten Sie auch etwas zu essen? Haben Sie etwas Kleines? Vielleicht einen Snack? Ja, wir haben Salzstangen oder Kekse. Was möchten Sie lieber? Kekse bitte. Die klingen gut. Sehr gut. Einen Moment. Ich bringe es gleich. Vielen Dank. Es ist mein erster Flug. Ich bin ein bisschen nervös. Oh, das verstehe ich. Aber Sie brauchen keine Angst zu haben. Alles ist sicher. Danke, das beruhigt mich. Fliegen Sie oft? Ja, ich arbeite als Flugbegleiterin. Ich fliege fast jeden Tag. Wow! Ist das manchmal anstrengend? Ja, manchmal schon. Aber ich mag meinen Job. Ich treffe viele Menschen. Das klingt interessant. Sie sehen viele Länder, oder? Ja, ich reise oft in verschiedene Städte. Das macht Spaß. Haben Sie eine Lieblingsstadt? Ja, ich mag Barcelona sehr. Das Wetter ist schön und das Essen lecker. Das hört sich toll an. Ich möchte auch mal nach Barcelona. Sie sollten hinreisen, wenn Sie die Möglichkeit haben. Vielleicht mache ich das. Wie lange arbeiten Sie schon hier? Ich arbeite seit 5 Jahren als Flugbegleiterin. Und gefällt es Ihnen immer noch? Ja, meistens. Es gibt viele schöne Momente. Gibt es auch schwierige Passagiere? Ja, manchmal. Aber die meisten sind freundlich wie Sie. Das ist nett. Danke. Sind Sie heute schon lange unterwegs? Ich bin heute Morgen um 6 Uhr gestartet. Das ist früh. Wann haben Sie Feierabend? Nach diesem Flug habe ich Pause. Ich freue mich schon. Das glaube ich. Was machen Sie in Ihrer Pause? Ich lese gern oder telefoniere mit meiner Familie. Das klingt entspannt. Haben Sie auch Zeit, die Stadt zu sehen? Manchmal, aber oft sind die Pausen kurz. Schade. Aber vielleicht haben Sie Glück beim nächsten Mal. Ja, das hoffe ich. Hier ist Ihr Wasser und die Kekse. Dankeschön. Das sieht lecker aus. Gern geschehen. Brauchen Sie vielleicht noch eine Serviette? Ja, bitte. Das wäre nett. Hier, bitte schön. Vielen Dank. Die Kekse sind sehr gut. Das freut mich. Wenn Sie noch etwas möchten, sagen Sie einfach Bescheid. Mach ich. Wie lange dauert der Flug noch? Ungefähr 1 Stunde und 20 Minuten. Okay, das ist gar nicht so lang. Nein, die Zeit vergeht schnell, besonders mit Snacks. Das stimmt. Ich fühle mich jetzt schon entspannter. Das freut mich sehr. Ein entspannter Passagier ist ein guter Passagier. Sie sind wirklich freundlich. Vielen Dank für alles. Sehr gern. Ich wünsche Ihnen noch einen angenehmen Flug.
Danke, das wünsche ich Ihnen auch. Viel Spaß in der Pause später. Danke. Und genießen Sie die Kekse und das Wasser. Das mache ich. Bis später. Bis später. Entschuldigung, junger Mann, könnten Sie mir bitte helfen? Natürlich. Wie kann ich Ihnen helfen? Mein Handgepäck ist sehr schwer. Können Sie es bitte ins Fach legen? Ja, kein Problem. Wo ist Ihr Koffer? Er steht direkt hier unter meinem Sitz. Ah, ich sehe ihn. Darf ich ihn nehmen? Ja, bitte, passen Sie auf. Er ist wirklich schwer. Oh ja, er ist schwer. Was haben Sie denn alles dabei? Ach, nur Kleidung und ein paar Bücher. Ich reise zu meiner Tochter. Wie schön. Wo wohnt Ihre Tochter? Sie lebt in München. Ich freue mich sehr, Sie zu sehen. Das glaube ich. Reisen Sie oft mit dem Flugzeug? Nein, nicht oft. Ich bin ein bisschen nervös beim Fliegen. Das kann ich verstehen. Ich fliege auch nicht so gern. Wirklich? Sie sehen so ruhig aus. Ich versuche immer, ruhig zu bleiben. Möchten Sie, dass ich Ihren Koffer noch etwas ordne? Oh ja, das wäre nett. Ist noch genug Platz im Fach? Ja, ich mache ein bisschen Platz. Jetzt passt Ihr Koffer gut hinein. Vielen Dank. Das ist sehr freundlich von Ihnen. Gern geschehen. Haben Sie alles, was Sie während des Fluges brauchen? Ja, ich habe meine Tasche hier. Da ist mein Buch und mein Wasser drin. Perfekt. Möchten Sie das Fenster öffnen oder schließen? Ich glaube, ich lasse es lieber zu. Es ist heute sehr hell draußen. Kein Problem. Möchten Sie vielleicht Ihre Jacke ausziehen? Ja, gute Idee. Es ist warm hier im Flugzeug. Soll ich Ihre Jacke ins Gepäckfach legen? Nein, danke. Ich lege sie einfach auf meinen Schoß. In Ordnung. Fühlen Sie sich jetzt wohl? Ja, jetzt geht es mir besser. Danke für Ihre Hilfe. Es freut mich, dass ich helfen konnte. Wohin fliegen Sie nochmal genau? Nach München, wie gesagt. Und Sie? Ich fliege auch nach München, aber ich besuche Freunde dort. Sind Sie oft in München? Nein, das ist mein zweites Mal. Ich mag die Stadt sehr. Ja, München ist sehr schön, besonders im Sommer. Haben Sie einen Lieblingsplatz in München? Oh ja, ich mag den englischen Garten sehr gern. Und Sie? Ich war letztes Mal im Deutschen Museum. Das war spannend. Oh, das kenne ich auch. Da war ich mit meinen Enkeln. Haben Sie viele Enkelkinder? Ja, ich habe 3 Enkel und eine Enkelin. Das klingt nach einer großen Familie. Ja, es ist manchmal laut, aber ich liebe es. Werden Sie lange in München bleiben? 2 Wochen. Es gibt viel zu feiern in der Familie. Das klingt wunderbar. Gibt es einen besonderen Anlass? Ja, meine Tochter hat Geburtstag. Herzlichen Glückwunsch an Ihre Tochter.
Danke schön. Sie wird 30 Jahre alt. Das ist ein besonderer Geburtstag. Feiern Sie groß? Ja, wir machen eine kleine Feier im Garten. Das wird sicher schön. Hoffentlich ist das Wetter gut. Ja, ich hoffe auch. Im Juni ist es meistens warm. Haben Sie schon ein Geschenk für Ihre Tochter? Ja, ich habe ein schönes Buch gekauft. Sehr schön. Liest Ihre Tochter gern? Ja, sie liest jeden Tag, genau wie ich. Dann freut sie sich bestimmt über das Buch. Ich hoffe es. Sie mag Überraschungen. Sind Sie jetzt bereit für den Flug? Ja, ich denke schon. Ich bin jetzt viel ruhiger. Wenn Sie noch etwas brauchen, sagen Sie mir bitte Bescheid. Das ist sehr nett. Danke. Sie sind wirklich hilfsbereit. Es ist mir ein Vergnügen. Ich wünsche Ihnen einen guten Flug. Danke, Ihnen auch. Vielleicht sehen wir uns in München. Ja, das wäre schön. Alles Gute und viel Spaß bei Ihrer Familie. Vielen Dank, Jonas. Gute Reise. Danke, Frau Becker. Ihnen auch. Entschuldigung, haben Sie vielleicht meinen Kopfhörer gesehen? Oh, guten Tag. Nein, ich habe keinen Kopfhörer gesehen. Wie sieht er aus? Er ist klein und schwarz. Ich glaube, er ist unter meinen Sitz gefallen. Soll ich Ihnen helfen zu suchen? Das wäre sehr nett, danke. Vielleicht ist er auch bei Ihnen. Ich schaue mal kurz auf meinem Platz. Nein, hier ist nur meine Tasche. Ich habe eben Musik gehört, dann war er plötzlich weg. Das ist ärgerlich. Sind es kabellose Kopfhörer? Ja, genau. Sie sind ganz neu. Haben Sie schon in Ihrer Jackentasche geschaut? Oh, gute Idee. Moment. Nein, leider nicht. Vielleicht ist er unter Ihrem Sitz. Wollen wir zusammen schauen? Ja, gerne. Ich gehe ein bisschen zur Seite. Ich sehe etwas Schwarzes da hinten. Ist das Ihrer? Oh nein, das ist nur ein Stift. Aber danke. Kein Problem. Manchmal rutschen Dinge nach vorne. Ich frage mich, ob er vielleicht nach hinten gefallen ist. Ich kann auch mal unter meinen Sitz schauen. Das wäre lieb, danke. Ich hoffe, er ist nicht ganz verschwunden. Hier ist nur ein Kaugummi Papier. Leider kein Kopfhörer. Mist. Ich brauche ihn für Musik beim Flug. Vielleicht kann der Flugbegleiter helfen. Ja, aber ich will nicht gleich stören. Vielleicht finden wir ihn noch. Wollen Sie mal Ihren Rucksack ansehen? Ja, ich öffne ihn gerade. Nein, hier sind nur Bücher und mein Laptop. War der Kopfhörer vielleicht in Ihrer Hosentasche? Nein, leider auch nicht. Ich habe nur mein Handy. Vielleicht liegt er zwischen den Sitzen. Ich schaue mit der Hand hinein. Es ist ein bisschen eng. Soll ich Ihnen mein Handy als Taschenlampe geben? Oh, das ist eine tolle Idee. Dankeschön. Bitte sehr, hier, ich mache das Licht an. Super. Jetzt sehe ich besser. Ah, da ist er. Ganz hinten im Sitz.
Oh, wie schön. Ich freue mich für Sie. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Sie sind sehr freundlich. Gern geschehen. Ich helfe immer gern. Jetzt kann ich wieder Musik hören. Der Flug ist so lang. Ja, der Flug nach Berlin dauert immer eine Weile. Reisen Sie oft nach Berlin? Nein, das ist mein erstes Mal. Und Sie? Ich war schon öfter dort. Die Stadt ist sehr schön. Das habe ich auch gehört. Ich bin ein bisschen aufgeregt. Das verstehe ich. Wenn Sie möchten, kann ich Ihnen Tipps geben. Das wäre super. Was muss ich unbedingt sehen? Das Brandenburger Tor ist sehr bekannt. Und die Museumsinsel. Danke für die Tipps. Ich schreibe sie mir auf. Gern. Haben Sie eine Unterkunft in Berlin? Ja, ich habe ein kleines Hotel im Zentrum gebucht. Perfekt. Dann sind Sie gleich bei den Sehenswürdigkeiten. Sehr gut. Ich freue mich schon. Ich wünsche Ihnen eine tolle Zeit in Berlin. Und ich wünsche Ihnen viel Spaß mit Ihrer Musik. Danke nochmal für Ihre Hilfe. Kein Problem. Einen schönen Flug noch. Ihnen auch. Vielleicht sehen wir uns in Berlin. Das wäre schön. Bis bald. Hallo, ist dieser Platz noch frei? Ja, natürlich. Setzen Sie sich bitte. Dankeschön. Ich bin Lisa. Und Sie? Ich heiße Martin. Freut mich, Lisa. Freut mich auch Martin. Fliegen Sie oft? Nein, nicht so oft. Und Sie? Für mich ist es auch selten. Ich bin ein bisschen nervös. Oh, keine Sorge. Fliegen ist meistens sehr sicher. Ja, das stimmt. Wohin fliegen Sie heute? Ich fliege nach Berlin. Und Sie? Nach München. Ich besuche meine Schwester dort. Das klingt schön. Wie lange bleiben Sie in München? Eine Woche. Und Sie? Wie lange sind Sie in Berlin? Ich bleibe nur 3 Tage. Ich mache dort Urlaub. Toll. Was möchten Sie in Berlin sehen? Ich will das Brandenburger Tor sehen und vielleicht ins Museum gehen. Das ist super. Ich war schon einmal in Berlin. Das Museum ist sehr interessant. Haben Sie noch Tipps für Berlin? Ja, gehen Sie zum Alexanderplatz. Dort gibt es viele Geschäfte und Restaurants. Danke für den Tipp. Was werden Sie in München machen? Ich möchte in den englischen Garten gehen und typisch bayerisches Essen probieren. Das klingt lecker. Mögen Sie deutsches Essen? Ja, besonders Brezeln und Weißwurst. Und Sie? Ich mag Currywurst und Kartoffelsalat. Essen Sie gerne im Restaurant? Ja, manchmal. Aber ich koche auch gern zu Hause. Was ist Ihr Lieblingsgericht? Mein Lieblingsgericht ist Schnitzel mit Pommes. Und Ihres? Ich liebe Spaghetti mit Tomatensauce. Kochen Sie oft? Nicht so oft. Ich bin manchmal faul. Wer kocht bei Ihnen zu Hause? Meistens ich. Meine Schwester kocht auch sehr gut. Das ist praktisch. Ist Ihre Schwester älter oder jünger?
Sie ist 2 Jahre älter als ich. Haben Sie Geschwister? Ja, ich habe einen Bruder. Er wohnt in Hamburg. Besuchen Sie ihn manchmal? Ja, aber nicht so oft. Hamburg ist weit weg. Ja, Deutschland ist groß. Reisen Sie gern? Ja, ich reise sehr gern. Neue Städte sind spannend. Und Sie? Auch. Ich besuche gern neue Orte und mache viele Fotos. Ich auch. Haben Sie schon viele Länder besucht? Nein, nur Österreich und die Schweiz. Und Sie? Ich war mal in Italien und Frankreich. Italien war sehr schön. Oh, ich möchte auch nach Italien. Mögen Sie italienisches Essen? Ja, Pizza und Eis sind meine Favoriten. Und Sie? Ich liebe Pizza. Vielleicht reise ich nächstes Jahr nach Rom. Gute Idee. Reisen Sie allein oder mit Freunden? Meistens mit meiner Schwester. Sie ist meine beste Freundin. Das ist schön. Ich reise manchmal allein, manchmal mit Freunden. Reisen Sie lieber im Sommer oder im Winter? Im Sommer. Ich mag Sonne und warmes Wetter. Und Sie? Ich auch. Im Winter ist es mir oft zu kalt. Ja, das stimmt. Haben Sie Angst vor dem Fliegen? Ein bisschen, aber es wird besser, wenn ich mich unterhalte. Dann reden wir weiter. Was machen Sie gern im Flugzeug? Ich lese gern oder höre Musik. Und Sie? Ich schaue oft Filme oder schlafe ein bisschen. Schlafen im Flugzeug ist schwierig für mich. Für mich auch, aber ich versuche es immer wieder. Haben Sie ein Buch dabei? Ja, ich lese einen Krimi. Und Sie? Ich habe eine Zeitschrift dabei. Lesen Sie gern. Ja, Lesen entspannt mich sehr. Bald landen wir. Ich wünsche Ihnen eine schöne Zeit in Berlin. Danke, Lisa. Ich wünsche Ihnen viel Spaß in München. Vielen Dank. Vielleicht sehen wir uns noch einmal. Ja, das wäre schön. Gute Reise. Ihnen auch, Martin. Auf Wiedersehen. Hallo, guten Tag. Hallo. Oh, Entschuldigung. Mein Sohn ist heute sehr laut. Kein Problem, das ist in Ordnung. Kinder sind manchmal laut. Danke für Ihr Verständnis. Es ist sein erster Flug. Er ist sehr aufgeregt. Das kann ich verstehen. Fliegen ist für Kinder spannend. Ja, aber ich habe Angst, dass wir die anderen stören. Machen Sie sich keine Sorgen. Ich habe auch Kinder. Ich kenne das. Wirklich? Wie alt sind Ihre Kinder? Meine Tochter ist 7 und mein Sohn ist 4 Jahre alt. Oh, das ist schön. Mein Sohn ist 3 Jahre alt. Er sieht sehr neugierig aus. Hat er schon aus dem Fenster geschaut? Ja, er liebt es. Er fragt immer, wann sind wir da? Das kenne ich. Meine Kinder fragen das auch immer. Haben Sie Tipps für den Flug mit Kindern? Ich gebe ihnen oft ein Buch oder ein kleines Spielzeug. Gute Idee. Ich habe ein Malbuch eingepackt. Malen hilft immer. Vielleicht mag er auch Musik hören.
Ja, ich habe Kopfhörer für ihn dabei. Perfekt. Dann kann er vielleicht etwas ruhiger sein. Ich hoffe es. Es ist für mich etwas stressig. Ja, ich verstehe das. Reisen mit Kindern ist nie einfach. Sind Sie oft mit Ihren Kindern geflogen? Nein, nur zweimal. Aber es war immer laut und chaotisch. Das beruhigt mich ein wenig. Danke. Gern. Kinder machen einfach manchmal Krach. Er schreit oft, wenn er müde ist. Vielleicht kann er ein bisschen schlafen. Ich versuche es gleich. Haben Sie vielleicht einen Tipp? Ich erzähle meinen Kindern immer eine Geschichte. Gute Idee. Ich erzähle ihm eine Geschichte von seinem Lieblingstier. Das klingt schön. Was ist sein Lieblingstier? Er liebt Elefanten. Er hat auch einen kleinen Elefanten dabei. Das ist süß. Elefanten sind tolle Tiere. Ja, er spielt oft mit dem Stofftier. Vielleicht hilft das Stofftier ihm beim Einschlafen. Hoffentlich. Er ist schon ein bisschen müde. Das ist gut. Dann wird es bald ruhiger. Ich hoffe, Sie fühlen sich trotzdem wohl. Ja, danke. Machen Sie sich keine Sorgen. Es ist mir wirklich peinlich, wenn er so schreit. Das müssen Sie nicht. Das kennt jeder, der Kinder hat. Danke, Sie sind sehr nett. Gern geschehen. Vielleicht kann ich helfen, wenn Sie etwas brauchen. Oh, danke. Das ist sehr freundlich von Ihnen. Kein Problem. Wo fliegen Sie hin? Wir fliegen nach Berlin, zu meinen Eltern. Das ist schön. Ich fliege auch nach Berlin, zu einem Freund. Oh, wie lange bleiben Sie dort? Ich bleibe eine Woche. Und Sie? Wir bleiben 2 Wochen. Mein Sohn freut sich schon auf Oma und Opa. Das glaube ich. Großeltern sind immer toll. Ja, sie verwöhnen ihn immer sehr. Das mögen Kinder. Haben Ihre Kinder auch Großeltern in Berlin? Nein, meine Eltern wohnen in Hamburg. Oh, das ist weit. Ja, aber wir besuchen sie oft mit dem Zug. Reisen Sie lieber mit dem Zug oder mit dem Flugzeug? Mit Kindern lieber Zug. Man kann aufstehen und spielen. Das stimmt. Fliegen ist für kleine Kinder schwer. Aber gleich sind wir da. Dann ist es geschafft. Ja, zum Glück. Noch einmal Entschuldigung für den Lärm. Kein Problem. Es war ein nettes Gespräch. Ja, danke für Ihre Geduld. Ich wünsche Ihnen und Ihrem Sohn eine schöne Zeit in Berlin. Danke, Ihnen auch einen schönen Aufenthalt. Danke sehr. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.